Salate. Verträumt betrachte ich die gemischten Salate in der Auslage. Ich verliere mich im überschaubaren Angebot, in Raum und Zeit und Garnitur. Die einheitlich fabrizierten Wurst-Käse-Salate erregen meine Unaufmerksamkeit. Der Stolz einer Nation, da liegt er hinter der Vitrine. Mein Nacken verkrampft sich, während ich das Angerichtete begutachte. Protzig, doch lieblos liegen die dicken, halbmondförmigen Cervela-Rädli im Salatgrün. Der gesamte Käseanteil kommt als eine aufgerollte Scheibe daher. 2 blassrote Tomatenschnitze säumen die eine Ecke des Hors d'oeuvres. Quergespiegelt tut dies in der anderen Ecke eine hart gekochte Eihälfte, die sich ganz offensichtlich nach besseren Zeiten und/oder ihrer anderen Hälfte sehnt. Zusätzliche Eyecatcher bilden auch die dicken Schalottenringe, welche auf dem Scheitelpunkt des Wursthaufens verzweifelt versuchen, den verschiedenen Komponenten irgendeine Art von zen-buddhistischer Mitte einzuzwiebeln. Direkt neben dem Schweizer Klassiker türmt eine weitere Gattung der sakralen Abpacksalatei. Pulebruststreifensalate. Dem beige-gelben Gemenge ging wohl die Idee eines Caesar Salads voraus. Die Garnitur wird dieses Mal an der kurzen Leine gehalten. Lediglich 3 Sherry-Tomaten dienen der Verzierung. Auf den ersten Blick sehen diese frisch und prall aus. Das ist auch der Grund, warum man immer wieder den gleichen Fehler begeht und reinbeißt, nur um danach einem Gefühl unendlicher Reue zu erliegen. Wenn das fade, künstlich schmeckende rote Geschluder herausspritzt, wie aus einem überfälligen Pickel.